Jennifer ist ihrem nächsten Album, es heißt Nouvelle Page, aber das bringt sie uns heute morgen auf francebleuelsass.fr, 3/4 schon. France Bleu Elsass. Bei uns im Studio Sowjet, da ist immer etwas los und heute ist der deutsch-französische Freundschaftstag. Für das es ist ein Zufall, wie man das macht, denn heute spielen sie im Institut Goethe Marthe und Mathilde und das ist etwas, wie ich gefallen wird, wenn ich gern so ein Freund vom Deutschland und von Frankreich sind. Man redet davon mit der Petra Weimer, wie bei uns im Studio ist. Guten Morgen, Petra. Guten Morgen. Petra, von welcher Region jetzt sind ihr im Deutschland, genau? Ich wohne in Stuttgart. Aber ich bin eigentlich Rheinländerin. Ja. Aus Köln. So wie mir ein bisschen, so rheinländerisch. Ja, so fröhlich. Geht er manchmal ins Elsass, ja? Ja. Oder erste Mal? Nein. Nein. Ja. Also ich bin ja schon seit 4 Jahren mit Talent Rouge unterwegs. Ihr seid Schauspielerin, gell? Ich bin Schauspielerin, genau, hauptsächlich am Theater. Und bin seit 4 Jahren regelmäßig im Elsass für die Archive Départementale Bas-Rhin. Also sind auch gut bekannt und kenne ich gut uns da. Und zum Beispiel, ihr lese gern und ihr spielt auch gern Theater. Und was du zusammenpasst, ist, was nach oben werden morgen im Institut Goethe von Straßburg, Marthe und Mathilde. Eine Geschichte, wie ist ein bisschen gelischt, vielleicht auch zum Beispiel? Ja, das ist eine Freundschaft zwischen 2 Frauen, die 1902 geboren sind und quasi das gesamte letzte Jahrhundert zusammen gelebt haben bis 2001. Sie sind beide 99 geworden. Also die haben viel erlebt und viel auch mit diesem Hin und Her im Elsass. Und das will ihr uns morgen entdecken mit der Lesung, wie es sie da oben gibt. Man wird ein bisschen mehr darüber erfahren und auch über die Kompanie vom Talent Rouge. Das mit der Petra Weimer, wie bei uns im Studio ist, dem ganz Viertelstunde bis am 10 noch auf francebleuelsass.fr. Bei über dem Talent Rouge und auch über Petra Weimer, was sie macht als Schauspielerin, wie das alles angefangen hat, das verrät sie uns noch am Raphaël Caravan. France Bleu Elsass. Est-ce que j'en ai les larmes aux yeux, que nos mains ne tiennent plus ensemble? Moi aussi je tremble un peu. Est-ce que je ne vais plus attendre? Est-ce qu'on va reprendre la route? Est-ce que nous sommes proches de la nuit? Est-ce que ce monde a le vertige? Est-ce qu'on sera un jour puni? Je rampe comme un enfant. Est-ce que je n'ai plus de chemise? C'est le bon Dieu qui nous fait. C'est le bon Dieu qui nous brise. Est-ce que rien ne peut arriver? Puisqu'il faut qu'il y ait dans cette caravane, mais nous partons, allez viens, allez viens. Bientôt mes os seront dans le vent. Je suis né dans cette caravane et nous partons, allez viens. Allez viens.
Raphael, wie ein überall reist mit seiner Karawane auf beiden Seiten vom Rhein. Und heute oben soll mit der Karawane am Institut Goethe halten. Denn da ist etwas los. Wir reden davon mit Petra Weimer, wie mit uns ist im Studio. Und Petra, schon einmal, ihr seid Schauspielerin. Wie hat denn das alles angefangen? Als Klein in der Schule oder später? Ja, stimmt. In der Schule hat es eigentlich schon angefangen mit der Theater AG. Vor die Bühne genau. Ja. Und dann war eine Freundin, deren Eltern hatten mit Theater zu tun. Und dann habe ich realisiert, das kann man ja sein, das ist ein Beruf. Und dann habe ich das richtig studiert, also an der Hochschule in Berlin. Und noch gleich gewusst, das will ich machen? Ja. Ah ja, haben nicht etwas anders gelehrt, direkt Theater? Direkt, ja. Das ist natürlich, die Umgebung ist dann etwas schockiert, weil man denkt, man hat das Kind an irgendwelche Vagabunden verloren oder so. Das Theater ist ja eine gefährliche Institution, aber eigentlich man ist dann auch wie eine Angestellte am Theater. Also ich war in Frankfurt am Theater, in Karlsruhe am Staatstheater. Und überall im ganzen Rhein entlang. Ganzen Rhein lang, ja, vom Rheinland bis nach unten. Und dann habe ich aber gedacht, ich will eine eigene Kompanie gründen und war immer schon sehr franco-allemand orientiert und fand das toll in Frankreich, dass es diese Kompanien gibt, wo man eigenständiger arbeitet. Das habe ich dann gemacht in Köln mit einem Kollegen und so habe ich mich weiterentwickelt und irgendwann habe ich Catherine Javaloyes kennengelernt und wir haben entschieden, wir machen deutsch-französische Kompanie. Also ich bin der deutsche Teil von Talent Rouge und seit 4-5 Jahren arbeiten wir schon für dieses Projekt der Archive Départemental, wo ich eben die deutschen Texte lese, Catherine die französische und wir arbeiten immer mit einer Musikerin und touren im ganzen Elsass damit. Und voilà. Und irgendwann haben wir gesagt, so jetzt wollen wir aber was machen, was wir auch in Deutschland zeigen können. Und da war es naheliegend, etwas Deutsch-Französisches auch schon vom Thema her zu machen. Und so kamen wir auf Macht et Mathilde. Catherine hat mir das Buch geschenkt zum Geburtstag. Und dann habe ich angefangen zu gucken, weil Stuttgart ist ja die Städtepartnerschaft von Straßburg, dass wir da Gelder bekommen und so haben wir das so geklappt. Und es ist aus einem Beispiel von der Pascal Hugues und sie wird auch da sein, heute oben zum Beispiel im Institut Goethe. Ihr habt schon gespielt, sie hat schon gesagt. Was hat sie gesagt, wenn sie es gesehen hat? Also sie war sehr bewegt und sie sagte, wir hätten ihre Großmütter wirklich wieder auferstehen lassen. Und da waren wir natürlich absolut erleichtert, weil... Kinder stolz sind und sie auch aus ihrer Arbeit wieder ein bisschen mit dem Text. Ja, genau, weil es schon auch so Interpretationen einfach gibt, charakterliche, wo wir nicht wussten, hoffentlich ist die damit einverstanden, dass wir ihre Großmütter und so geschwitzt und zeigen. Jetzt geht's besser. Ja. Ihr habt schon ein paar Mal gespielt. Ihr werdet noch ein paar Mal spielen, nicht nur im Elsass, sogar in Frankreich, gell? Lyon habe ich es gehört. Genau. Während ihr wieder sogar spielen, so viel Erfolg. Lyon jetzt, dann gehen wir auch nach Nizza. Also, und da verlangen sie auch noch Deutsch und Französisch, das ist ja schön. Ja, es gibt ja an der Côte d'Azur auch viele Deutsche, die dann da kommen werden. Und Und zum Beispiel hier oben in Straßburg, wir werden davon alles erfahren in ein bisschen mehr wie 2 Minuten mit unserem nächsten Treffen mit den Kollegen von France 3 Alsace mit Ensemble C'est mieux, das machen wir noch am Arno Rosfelder mit der Petra Weimer, wie bei uns im Studio ist. Auf France Bleu Elsass gibt's keine Grenze. Die Zeiten sind vorbei, egal auf welche Art, wieso. Es gilt auch für dich und deine Frau, für alle Kinder sowieso. Alle Gebot vor dem wir fertig, fehlst du Friede so, bist bereit. Weg mit, mach nimm ich was du willst, warum sind Waffen überall? Der Krieg geht auf in wem ist das nicht noch egal? Alle Gebots, vor dem ich fertig willst, der Friede so, bist bereit. Und auf dem Bein will ich dem Rot noch gehen. Gelegenheit
Freiheit, es dort geleit, angenehm. Genieße groß die Freiheit, wo wir so leben alle da, meine Neffen dran. Kein Krimi, sind angenehme Vier und aufstehen. Spiel von überall, es schön überall. Kein Krieg, die Zeiten sind vorbei, egal auf welche Art, wieso. Es gilt auch für dich und deine Frau, für alle Kinder sowieso. Alle Gebots wird nie fertig, willst du Frieden so, bist bereit. Everall mit dem Arno Rosfelder auf francebleuelsass.fr hat mitgemacht am Songwettbewerb Stimme und du kannst auch mitmachen bis am 29. Januar auf francebleuelsass.fr. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. France Bleu Elsass, nous retrouvons tout de suite Jonathan Val au studio. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Inolle. Alors, de quel livre est-il question? De quelle lecture est-il question? Es ist eine gespielte Lesung, la lecture Performance Marthe et Mathilde. Aujourd'hui, am Tag, wie wir Deutsch, Französisch, Freundschaft feiern. Für davon zu reden, sind wir mit der Petra Weidner, Spielerin, wie mit uns ist im Studio. Und Petra, die gespielte Lesung heute oben, Marthe et Mathilde, für die, die es nicht kennen. Es geht da um eine Geschichte von einer Freundschaft, eine deutsche-französische Freundschaft. Ja, genau, weil Marthe ist Französin und Mathilde ist Deutsche. Und das war natürlich oft prekär in unserer gemeinsamen vergangenen Geschichte, besonders im Elsass natürlich, weil als sie sich kennenlernten, war das Elsass Französisch und dann wurde es, nein, es war Deutsch, dann wurde es Französisch, dann war es bei der Besatzung wieder Deutsch. Und also die politischen Verhältnisse waren prekär, jeweils für die andere, aber die Freundschaft war sehr, sehr stark und hat diese ganze politische, brisante und auch zerstörerische Geschichte eigentlich überdauert. Das wird auch ein paar Erinnerungen bringen. Das spielen hier die Kompanie du Talon Rouge mit ihrer Kollegin auf der Bühne, Catherine Javaloyes. Sie wird mit ihr auf der Bühne sein. Und ich und Catherine sind ein bisschen Marthe und Mathilde 2019. Genau, wir sind auch im Leben Freundinnen und Catherine ist Französin, ich bin Deutsche und was ich auch sehr interessant finde, ist, ich rede Deutsch während des Spektakles und Catherine redet Französisch und wir tun aber so quasi, als ob das wie eine Sprache ist. Also wir verstehen uns und auch das Publikum hat die Möglichkeit, sozusagen permanent in beiden Sprachen hin und her zu springen. Und das ist auch sozusagen unser Angebot an das Elsass oder diese Vergangenheit, weil wenn man zwischen Sprachen springen kann, Elsässisch, Deutsch, Französisch, und Enzo für uns, ist das eigentlich auch europäisch inzwischen. Ne? Also es ist total modern und schön. Und das ist also, wie gesagt, heute oben am Halversive im Goethe-Institut von Straßburg. Alle können kommen, es ist kostenlos. Alle sind eingeladen. Und natürlich, es ist von einer richtigen Geschichte, geschrieben von Pascal Hugues. Und sie wird auch durch sie oben. Genau, sie ist heute Abend da. Und natürlich sind die Großmütter von ihr damals total stolz gewesen, dass sie in den 50er Jahren es geschafft haben, dass der Sohn von Marthe, der Französin, und die Tochter von Mathilde heiraten. Und das ist auch so der Höhepunkt in der szenischen Lesung. Das ist, ja... Das wird immer da fließen die Tränen. Also das ist sehr berührend und es kommen danach auch wirklich sehr emotional aufgeladene Menschen zu uns und sagen, das ist wie bei uns in der Familie. Das werden wir spielen und Erinnerungen werden wir sicher an, wenn ihr dort auch noch kommen. Heute oben für am Dorf und der deutsch-französische Freundschaft, das machen wir auch hier, gell? Wir gehen uns dort, Französisch, Deutschland und Elsass. Hervé faudra donc aller à cette lecture Marthe et Mathilde ce soir au Goethe-Institut de Strasbourg pour aller voir cette belle histoire jouée par ces deux actrices donc à l'Institut ce soir à 18h30. C'est gratuit en plus. Merci Jonathan, bonne journée à vous sur francebleuelsass.fr. Merci. France Bleu Elsass. France Bleu.
Ja, es ist ein bisschen kalt momentan. Es sind viele wie Holzprobleme. Wir hoffen, dass alle Laura und alle natürlich mitmachen. Heute oben macht Mathilde alle Informationen auf goethe.de für die, die mehr wissen wollen. Ganzes Artikel. Es ist kostenlos, geht an. Es ist auf Französisch und auf Deutsch. Ihr werdet schon alle verstehen. Wir müssen uns aber trotzdem inschreiben. Ja, kann man nicht gerade so kommen. Nee, Inschreiben. Das muss man machen. Also am 0388 67 31 42. Merci, dass ihr noch gekommen sind. Und bis anderes Mal wieder viel Erfolg. Durchziehen.